Es ist schwer, so ein persönliches Video, oder besser gesagt, generell fremden Leuten etwas Persönliches zu erzählen. Ich habe mir dabei gedacht, etwas sehr Privates von mir preiszugeben, in der Hoffnung, dass es vielleicht Leuten da draußen gefällt, vielleicht auch eine gewisse Person trifft an einer gewissen Stelle. Ich entschuldige mich schon mal im Vornherein dafür, dass ich die Kommentare ausgeschaltet habe und dass ich auch den Like-Button ausgeschaltet habe. Ich möchte mit dem folgenden Gedicht lediglich meine Gefühle ausdrücken. Niemand hat das Recht, mir eingeschlossen, darüber zu urteilen, ob dieses Gedicht gut oder schlecht ist. Es ist in einem Moment entstanden, als ich eine Person sehr vermisste und ja, vielleicht zeigt es euch ein bisschen, wie ich denke und wie ich empfinde. In diesem Sinne, genießt das Gedicht und vielleicht gefällt es euch sogar. Ich vermisse dich nicht oft. Von Thomas Henkel für seine Frau Veronika. Jeder Atemzug ist verschwendet, denn ich schmecke dich nicht, rieche dich nicht mit jedem Atemzug. Deine Aura verteilt sich in der Atemluft. Gibst mir, was ich brauche, schnappe gierig nach der Luft, wenn ich deinen Duft nur rieche. Gierig nehme ich jeden Partikel von dir auf. Dein Lockduft treibt mich an, ruft mich zu dir. Ich vermisse dich nicht oft, nur bei jedem Atemzug. Ein jedes Mal, wenn du mich küssen tust, meine Lippen wollen nicht mehr trinken. Sie sehnen sich nach deinen. Dein lieblicher Geschmack könnte schwinden. Der Hunger hält sich in Zaum, ist wählerisch geworden, will den Rest deines Geschmacks genießen. Zucker gleicht Salz, Wasser steht dem Essig nicht nach. Ich vermisse dich nicht oft, nur bei jedem Schlucken. Morgens bleiben meine Augen verschlossen, krampfhaft wollen sie geschlossen bleiben, die Träume von dir nicht verblassen lassen. Aber auch gar nichts ist es würdig, meinen Augen etwas Neues zu zeigen. Um keine Tageszeit geht das Licht mehr an, alles soll verdunkelt bleiben. Der Winter war ein Schmaus, der Sommer wird mein Kraus. Ich vermisse dich nicht oft, nur bei jedem Blinzeln. Geballte Fäuste verkrampfen sich, jede Stelle an meinen Händen verzerrt sich nach deiner Berührung, wollen nichts mehr halten. Sie verweigern sich, das Gesicht reinzuwaschen, Stellen deiner Berührung zu berühren. Die Haut hält verzweifelt ihre Form, die kleinen Vertiefungen deiner Finger, als du mein Gesicht hieltest, meine Haut streicheltest. Ich vermisse dich nicht oft, nur bei jeder Berührung. Kinder lachen, Vögelgezwitscher, ein gefühlvolles Lied. Dies alles gleicht einem rauschenden Radio. Die Ohren schalten auf taub, die Härchen legen sich schlafen. Es gibt nichts, rein gar nichts, was es wert wäre, sich wieder anzuhören. Dein Lachen und deine Stimme hallen wie ein Echo. Ich vermisse dich nicht oft, nur bei jedem Zuhören. Bildung und Erfahrung anderer prallen knallhart an meinen Gedanken ab. Das Herz trommelt in meiner Brust, kann nicht verstehen, warum alle anderen stillstehen. Selbst der Geist ist gelähmt. Die Erinnerung an dich hält mich im Bann, bin zu einer Festung verkommen, die einen Schatz hütet. Ich vermisse dich nicht oft, lediglich meine Seele verlangt nach dir. Danke fürs Zuhören.